Tschüss. Tschüss. Hey. Ja, ich bin noch mit Larissa. Hast du verstanden? Hast du verstanden? Du, ich bin gerade mit Töner beim Tanzen. Du lügst. Du weißt doch, feiern geht nicht, Larissa. Wenn ich dich schon sehe, krieg ich vielleicht das Kotzen. Bleib bei uns. Wir lieben dich. Normalerweise kaufen die Schweizer ja alles auf. Hm. Das ist jetzt aber gemein. Nichts ist okay, Jan. Und ja, wir müssen reden. Ich bin schwanger. Jetzt schön merktest, dass das Kind von dir ist. Dann geh doch! Verpiss dich und komm nicht mehr wieder! Entschuldigung, aber das ist meine Wohnung. Also wann ziehst du endlich aus? Ich bin schon weg, Jan. Und ich werde nie wieder mit dir ficken, verstehst du? Und das Kind lass ich abtreiben! Richtig, ja. Bin ich schön? Und ich bin schon wieder mit dir. Ja, ich bin schon wieder mit dir. Vielen Dank.